Diese zwei sind ganz fanat ineinander. Seit mehr als sieben Jahren gehen Bastian Schweinsteiger und Anna Ivanovic nun schon gemeinsam durchs Leben. Bei denen beiden muss man sich wirklich keine Sorgen machen. Wirken sie nach wie vor total verliebt, turteln miteinander und suchen immer wieder des Partners Nähe. Für immer auf Wolke 7, das zumindest, muten die zahlreichen Pärchenfotos der zweifachen Eltern an, auf denen sie stets glücklich und Seite an Seite für die Kamera posieren. Auch das neueste Exemplar reiht sich in die Serie Anna und Bastian ein Traumpaar ein. Im grauen Partnerlook grinsen die beiden vergnügt in die Linse und zeigen ihr strahlendes Zahnpasta-Lächeln. Dabei fällt nicht nur auf, wie glücklich die beiden sind und was für ein attraktives Paar sie abgeben. Die frühere Tennisspielerin zeigt sich auch von ihrer zwanglosen Seite. Kein Make-up, kein Shishi, dafür aber ganz natürlich. Schönheit kommt eben nicht aus der Tube. Das findet auch Ehemann Bastian. Kuschelt er sich doch eng an seine Liebste. Kuschelt er sich doch ab, dass er eine Kuschel-Apinne hat. Vielen Dank.